Ja, da ist er. Wer will der da? Oh. Hier, der Zielschütze. Der Zielschütze, wo bist denn? Und? Suchst du noch? Wahrscheinlich nimmer, oder? Hat e bissel durchgelaufen. E Packerl Kokain, Respekt. Dreimal, gell? Für zwischendurch. Casual-Leder, Respekt. Jetzt ist der Beidel voll. Bei den Teddybär da, schmeiß ich weg. Und meine Brieftaschen. Vergrößert. Eine Haihaut, oh Gott. Ich glaab, da fahr ich mit dem Boot raus. Und knall en Hai ab. Und der Beuterucksack, wann kriegst du denn den? Dingofell, viermal. Pass auf, da grünes Kraut. Ja, der hätt aber theoretisch wieder rumsausen, oder? Da hab ich leider kein Problem, oder was? Alter, wer hat mich getroffen? Auf ihn! Also zumindest der rennt. Und? Er muss den Bruder rächen. Brauchst du Leder? Der Rucksack voll, ich denk immer. Ist Klump. Die Nordblick-Tankstelle. Was kann die? Wobei, mir ist nicht um mich. Da wo ich unten rundum, hä? Der die so. Vogel! Hier rennt die ab. Alter, der blöde Beidel. Der raubt mir schon den Nerv. Mir grad rausfinden, wo ich die Klump verkaufen kann. Das is mei Vogerl, das stört dich awwer net, oder? Was sagt er? Willst du reden? Oha. Oh, die Digga. Rück die Digga. Hey, Burm, der hat mich zerlegt. Boah, das is en Puma. Boah, net so viel des Guten. Jason, das war sehr gute Arbeit. Jetzt, erzähl mir von deinen Freunden. Im Funk hieß es, Vaas nimmt Meine Freunde? Was war abkotzen? PC? Die mi rote Fleisch haben. PC. Pirates Cove. Wir nennen sie Sunset Cove. Das ist eins ihrer Gefängnisse. Verstehe. Bedenke, Jason, die Stärke, die du vom Pfad empfängst, Ja, das is awwer grünes Kraut. helfen. Der Rucksack is widder voll. Der darf net voll sei. Pass auf, Leder. Braucht sich keine Sau. Dann hau ich's weg. Awwer wie gesagt, do, wann ich so unten bin, bin ich ziemlich beschissen aufgestellt. Ich mein, 57 Kugeln. Oh, das is en Piratencamp. Freuen sich die Burm. Der freut sich nimmer. Moment, der blennt schon. Und wer plärrt hier? Wart emol. Hoppala. Auf die Schnauze gefallen. Do is mir der Hummert. Ich glaab, der fahrt gleich lang. Mit dem großen Ballermann. Ich sag, das kann ich erobern, oder? Gefängniseinbruch. Kumpel, ich hab keine Zeit für den Blödsinn. Vogerl, wo bist du? Noch pfeift er. Wo brennt denn du? Gott, schön Wander, Digga. Ich glaab, ich geh lieber. Da brennt alles, was is denn da los? Kuckuck, wo seid ihr? Der Runner daheim. Wo bleiben ihr? Der Warscher brennt. Oh, da muss ich grad, wart emal. Die Flocken, die da reißen. Oh, fuck! Ein Tiger! Bleib dran, Gigi. Da is noch en Tiger, geh mal rüber da. Du, geh unten bleiben. Da brennt die Sau. So, ich sag dir, erobert. Moment, da kommt noch einer. Die wollten vorbeischauen. Also, die gehören zu mir. Diesen Außenposten kriegen die nicht zurück. Du, wart emal. Da hab ich doch eine neue Behausung. Ewige Liebe. Keine Zeit dafür. Pass auf, Muni brauch ich. Du, so, mir gar nicht erinnert. Leder kaufen. Spezielles. Schweißbrenner, was ist mit dem? Körperpanzer, was sagt der dazu? 200 ist drin. Stammesmesser. Wobei, der gefällt mir die Machete besser. Aber bei den Kärtchen. Wobei, Idee vonnöten. Du bist schon aus. Aktuell hab ich die da. Keine Teile? Scheiße. Da gibt die Magnum. Ja gut, drauf geschissen. Jetzt geht's los. Hotband, gefällt dir der Dodi? Die kann er behalten. Der geht aufs Haus. Gute Arbeit, aber es ist immer noch mehr zu tun. Wirf einen Blick auf die Aushangtafel. Die Doofe, was gibt denn da? Ein toten Piraten. Den Pfad des Kriegers. Mit dem Mora. Ein scharfer Schütze, aha. Bescheiden. Sieh dir die Aufträge an der Aushangtafel an. Der scharfe Schütze. Wo haut denn der? Wenn ich jetzt loslaufe, geht, oder? Mal 500 Meter. Ich mein, 500 Meter, da im Dschungel, der dich auch fressen möcht. Geht ja noch. Bei der Drucksack schon wieder voll. Weil ich krieg bald die Krise. Das is eine Wildsau, kann das sein? Wart einmal, war die vonnöten? Besser bei Waffengurt hammer. Robusto-Gurt. Da brauch ich Heu. Da, mein ich, brauch ich auch Heu. Da den Dingo. Schweinleder. Das is ein Unterschied, oder was? Ich mein, Schwein oder Wildschwein bleibt gleich. Schweindal, da sind wir. Alter, mit drei Kugeln. Erledigt. Grad im Blut hab ich gewonnen. Und Wildschwein, zählt das nicht? Schaut nix aus. Der Mann is ja pingelig. Ja gut, der macht einen Unterschied. Eine Büffel, oh Gott. Da hab ich schon mal einen Büffel gesehen. Wie schaut das aus? Da Schweinegebiet. Ein Büffel kann vielleicht davon sein. Hey, du, Rinder muss jetzt zum Jäger. Rotes Kraut. Der Sniper, wo ist denn der? Hat was? Schon, oder? Ich mein, Pokerchips waren vonnöten, damit mein Rucksack wieder voll ist. Da hat ein geiles Boot schön. Hat du Heu da draußen? Oha. Der blendet da rum. Also geh davon aus, dass der Digger los ist, oder? Im besten Falle. Kuckuck, wo seid ihr? Lauter Groß seh ich nix. Und Was ist das für ein Gestank? Los, links. Halt die Fresse, ich bin futt. Moment, der Sniper schlägt drauf. Hätt ich gesagt. Alter. Grad davon gekommen. Hat der rostige Kahn noch im Dorf? Wie schaut's aus, wo ist der Hai? Der, der grad Hunger hat. Wo treibt der da? Warst du der Sniper? Ja, nicht, oder? Da komm ich eh nicht. Wo wir da auch noch? Die Mission scheitert, warum? Bin ich schon draußen? Bin ich noch so? Den hat er erschossen. Der pennt da. Bumm, läuft schon. Er braucht grad noch Kommandante, den Deppen. Hey, Sniper Boy. Schießt du scharf? Ja gut, man müsst mal wissen, wo er sitzt, gell? Das ist eh großartig. Du machst das schon, Alter. Kein Ding. Da sind wir, Kollegen. Habt ihr Kugel, die ich brauch? Oh ja. Ich seh dich. Moment, wir haben fotografiert. Bringt ja grad nix. Weg hier! Feuer! Und? Noch nie Feuer gesehen? Ich geh nachsehen. Aber war er das? Ja, nicht, oder? Aber bumm, da ist er. Der Mann in Gelb, jetzt ist er fällig. Der ist auch gefallen. Dramatic. Fett halten, überrumpeln. Dieser Lump. Der holt sich irgendwie den Deppen. Un dann kriegt er en kaputten Teddybär. Holzbrückenrennen, das kann ich behalten. Die mach ich jetzt so viele. Denn alles, was ich wollte, war ein Büffel. Wo ist die Mission? Hier, da hinten. Ja gut. Geht sich aus. Ja gut, ich sag mal, wenn ich einen Hai finden möcht, dann muss ich mit dem Boot rausfahren. Pass auf, da Motorboot. Aber mich plagt immer noch die Suche nach dem Büffel. Zwei Stück brauch ich, oder? Gefängniseinbruch. Für den Käs hab ich kä Zeit. Mit dem Büffel, wo sin mer? Der kommt mer e bissel entgegengetraben. Weil einfacher. So, ich sag da, Büffelgebiet. Will ich grad finden. Oha. Diese Insel macht mich krank. Sollen sie doch alle elendig verrecken hier. Himmel! Und nur ein Büffel? Wie passend. Den Büffel? Das ist ja eine riesige Wildsau. Doggy Bag. Da rennen trotzdem rum. Aber wieso mit den Rottenpelz kann ich nix anfangen. Aha, seht ihr das? Raubtier. Tatsächlich. Die hätten wir en Pflanzenfresser gehalten. Wer führt sie auf? Moment, einen hab ich. Aber wieder kein Platz. Wer stört? Die nächste. Und Mona, war nix, oder? Eindeutig von vorn. Ekelhaft. Pass auf, en Büffel obe. Buffel, bleib do. Wer haut so drum? Der Büffel doch lieге, gell? Der ganze Magazin. Fuck! So, jetzt krieg ich den robusten Munitionsbeutel. Einen Tiger, oh Gott. Das is immer meine Mission, die ich gleich am Sick. Der Moskitohof. Da schau ich noch vorbei. Ich mein, wenn ich schon am Weg liegt, oder? Da runter gleich abräumen. Auch wenn du keine Kugel mehr hast.